euch mal, wie das jetzt hier knuspert. Einfach herrlich. Dieses leckere Brot nach Oma ihren Rezept, das backen wir jetzt nach. Ja, und was wir heute gemeinsam zubereiten wollen, das ist ein Bierbrot und da brauche ich Schwarzbier dafür. Und ganz wichtig ist, muss die Temperatur von dem Bier genau messen, denn das Bier braucht eine bestimmte Temperatur, damit das dann nachher entsprechend auch gehen kann. Denn das Bier ist unsere Gäre diesmal. Aber das zeige ich dir im Video noch ganz genau. Schau mal, was ich hier habe. Beste Oma der Welt steht da. Das habe ich von meinem Sonnenschein geschenkt bekommen. Ja, und das nehme ich jetzt und wiege jetzt hier mein Salz ab. Und vom Salz brauche ich genau 7 Gramm. Als nächstes brauche ich jetzt 500 Gramm Mehl. Ich habe meine Waage auf 0 gestellt und das Mehl muss jetzt fein gesiebt werden. Das ist wichtig, desto besser wird das Brot, wenn das Mehl vorher schön gesiebt wird und so entsprechend dann nachher weiter verarbeitet wird. So, jetzt mache ich erst eine kleine Mulde jetzt hier in mein Mehl rein. Dann habe ich jetzt mir hier 7 Gramm Backpulver abgewogen. Die kommen jetzt hier zu dem Mehl dazu. Und weiterhin habe ich noch meine 7 Gramm Salz, die du ja vorhin auch schon gesehen hast. Die kommen jetzt auch noch mit da in die Masse hinein, zu dem Mehl. Das Ganze muss jetzt gut durchgemischt werden, sodass das Salz mit dem Backpulver und dem Mehl gut vermischt ist. Ja, und dann hatte ich mir jetzt noch 7 Gramm Röstzwiebeln abgewogen und die mische ich jetzt auch noch mit unter diesem Mehl mit dazu. Die Röstzwiebeln geben auch noch ein schönes Aroma, was wir jetzt zum Schluss festgestellt haben, nachdem wir das Brot angeschnitten haben und gegessen haben. Das hat wirklich richtig lecker geschmeckt. Aber das verteile ich jetzt gut hier unter dem Mehl erst noch. Ja, und jetzt kommt noch was ganz Besonderes dazu. Und zwar 1,5 Esslöffel Honig. Honig mit dem Schwarzbier zusammen und den Röstzwiebeln. Das gibt ein ganz besonderes Aroma. Also das rundet das Ganze wirklich nochmal zum letzten i-Tüpfelchen ab. Das ist wirklich ein leckeres Rezept von der Oma, was ich da ausgegraben habe. Mal schauen, was ich in ihrem Rezeptbuch alles noch so leckere Sachen finde. So, jetzt verrühre ich das Ganze erstmal wieder mit dem Mehl schön, damit der Honig jetzt auch unter die Masse kommt und nicht irgendwo einseitig hängen bleibt und nicht gleichmäßig verteilt. Ich möchte, dass das Mehl mit dem Honig, mit den ganzen Zutaten richtig schön verteilt ist. Und das ist am besten, lässt sich das jetzt machen. Hier habe ich jetzt ein Helferchen mir geholt, mit dem ich das abstreife und mit dem arbeite ich nachher auch das ganze Mehl weiter durch. So, dann war ich auf die Idee gekommen, habe gedacht, ich könnte mein Bier in dem Speedy drinne warm machen. Ja, im Prinzip, es hat doch geklappt. Ich habe dann mal die Anfangsmessung gemacht und dann später die Endmessung, aber es hat einfach im Speedy zu lange gedauert. So, das ist jetzt das fertige Produkt, dann sehen wir, die Temperatur zwischen 35 und 40 Grad soll es sein. 38 hat es mir angezeigt. Ich habe auch das Öl erwärmt, weil wenn das Bier warm ist und das Öl kalt, wird es auch wieder kalt. Deswegen habe ich auch das Öl erwärmt. Und das Ganze wird jetzt unter die Teigmasse, unter die Mehlmasse jetzt gut durchgearbeitet. Also das Bier macht separat warm, ein kleines Töpfchen rein, entweder mit der Mikrowelle oder auf den Herd, ein bisschen warm machen. Im Speedy, ich habe es laufen lassen, es hat eine Stunde gedauert. Das war einfach viel zu lange, also dies war keine gute Idee von mir. Ja, und jetzt kommt halt ein ganz wichtiger Schritt, das ist, den Teig richtig gut durchzuarbeiten. Also den wirklich, dass der richtig geschmeidig wird. Jetzt habe ich nur aus der Schüssel genommen, habe hier etwas Mehl auf mein Holzbrett gelegt und jetzt arbeite ich den Teig richtig durch. Also er muss richtig schön geschmeidig werden. Das ist ganz, ganz wichtig jetzt für den ersten Schritt. Also immer wieder mal falten, wieder rollen und ein bisschen Mehl drunter verteilen, sodass der Teig geschmeidig wird. So, der Teig ist jetzt erstmal so weit durchgearbeitet. Jetzt habe ich hier Öl, was ich in die Schüssel unten reingebe. Und ich habe im Nachhinein festgestellt, ich hätte ruhig noch ein bisschen mehr Öl reingeben können, dass der Teig mit dem Öl richtig rundherum schön benetzt ist. Desto besser, geschmeidiger kann er nachher auch werden. Also kannst du ruhig ein klein bisschen mehr Öl in die Schüssel unten reingeben. Und ja, dann kommt der Teig auch schon zum Gehen. So, und da hatte ich mir überlegt, da ist der Speedy eigentlich ideal. Der hat ja das Programm Dürren. Das hatte ich dann auch eingestellt, Dürren. Und von der Zeit kannst du nur eine Stunde einstellen. Und das habe ich entsprechend so laufen lassen.
Ja, und solange der Teig jetzt da geht, habe ich mir schon die Butter schon mal beigeholt, habe mir so ein Stückchen Butter abgeschnitten, weil die brauche ich dann nachher auch noch für mein Brot. Ja, und die Gehzeit, das waren 30 Minuten, danach habe ich das dann rausgeholt aus dem Speedy. So, nachdem das Brot 30 Minuten im Speedy gegangen ist, habe ich es jetzt hier rausgeholt aus dem Speedy. Habe jetzt etwas Mehl, was ich auf meine Arbeitsplatte mache, damit ich jetzt das Brot hier entsprechend weiter verarbeiten kann. Ja, und jetzt merke ich schon den ersten Fehler. Ja, was heißt Fehler? Dadurch einmal, dass ich den Speedy für das Bier zum Warmmachen hatte, hat er wahrscheinlich schon die 40 Grad volle Pulle gehabt, weil es war von oben etwas fest geworden. Und das merke ich nachher zum Schluss auch beim Endergebnis. Normalerweise ist das richtig so, wie die Unterseite hier geschmeidig ist, so ist das ganze Brot eigentlich, der ganze Teig eigentlich geschmeidig. Und das war dadurch, dass das jetzt ja schon zu trocken von oben geworden war, fester geworden, was nicht so ideal war. Das habe ich, wie gesagt, ich habe es zum Schluss auch gemerkt beim Brot danach. Das lässt sich eigentlich wunderbar. Ja, und jetzt schaut mal gut zu, das Brot muss jetzt wirklich so gut in der Richtung immer wieder durchgearbeitet werden. Das ist ganz wichtig, desto länger ich das durcharbeite, knete immer wieder, desto geschmeidiger wird der Teig und desto mehr geht er auf und das ganze Brot wird einfach besser. So, jetzt nochmal etwas Öl unten in die Schüssel rein, zum Schälchen nochmal ein bisschen abfüllen, damit ich nachher nicht zu viel Öl drüber kippe. So, das langt erstmal. Ja, den Schalenboden damit nochmal ausreiben. Den Teig jetzt in die Schüssel nochmal rein, nochmal rumwälzen, damit das Öl von beiden Seiten richtig gut dran ist und jetzt nochmal etwas von dem Öl oben drüber geben. Also ich habe es da schon gemerkt, ich war nicht richtig so glücklich. Es ist nicht ganz so geworden, wie ich mir es vorgestellt hatte. Also macht euer Bier nicht im Speedy warm. So, die letzten 20 Minuten sind rum. Ja, der Teig ist etwas geschmeidiger geworden, aber ist nicht ganz so richtig schön geschmeidig, wie ich es eigentlich von dem Teig gewohnt bin. Aber jetzt ist nur ganz wichtig, dann auch mal ausrollen, dass Luftblasen dergleichen, die jetzt drin sind, dass die jetzt auch rauskommen aus dem Teig. Und jetzt ist ganz wichtig, der Teig muss jetzt gefalten werden. Und dann lasse ich das Video doch mal komplett länger etwas laufen, damit du genau zuschauen kannst, wie ich das jetzt im Einzelnen falte. Also erst die eine Seite einklappen, dann die andere Seite einklappen und jetzt von oben das aufrollen. Ja, und ich merke auch hier wieder noch, dass der Teig doch eine festere Schicht zwischendrin hatte. Es hat sich nicht mehr ganz gegeben. Wie sagt man so schön, aus Fehlern lernt man. Aber ich habe gedacht, ich wollte es erst nochmal neu machen, das Video, und dann habe ich gedacht, nee, ich lasse es drin. Vielleicht macht von euch auch jemand den Fehler und dann wisst ihr schon Bescheid, dass ihr das nicht macht. Das lässt sich also nicht richtig so zusammenfalten, so wie es eigentlich sein sollte. Jetzt hat man noch hier unten die Naht, die dann geschlossen wird. So, jetzt habe ich mir so einen schönen Helferchen gekauft, das ist richtig praktisch. Darauf kommt jetzt mein Teig. Und so wie das ist, kommt das jetzt ab in den Speedy. Also lässt sich wunderbar mit diesen an dem Rand festhalten, in den Speedy einsetzen und auch aus dem Speedy wieder danach rausholen. So, das ist das letzte Mal nochmal in den Speedy zum ganz normalen Weitergehen lassen. Deswegen ist er nach Dörner eingestellt, aber jetzt ist es entsprechend fertig und es kommt aus dem Speedy raus und es erfolgt die Veredelung. Ja, in der Zwischenzeit habe ich die Butter geschmolzen und jetzt streiche ich mein Brot richtig großzügig mit der flüssigen Butter. Also wirklich richtig großzügig, ganz richtig dick mit Butter schön einstreichen nochmal. Das gibt eine richtig schöne Kruste dann entsprechend. Und die ist wirklich gut geworden. Auch wenn ich sonst mit dem Brot, es ist eigentlich schon okay geworden, aber ich bin halt nicht ganz so zufrieden, wie ich sonst gewohnt bin. So, und der nächste Schritt ist, dass ich mir jetzt hier mein Sieb geholt habe und das Brot leicht mit Mehl oben drüber bestäube. Und das lässt sich am einfachsten mit dem Sieb machen, damit das Mehl
doch auch fein und gleichmäßig drauf verteilt ist. Ja, und vorhin hatte ich vergessen zu zeigen, wie ich das Brot einschneide, deswegen hier nochmal ganz langsam, ganz genau. Also so eine Rasierklinge, so eine spezielle ist das, und mit der schneide ich das Brot so in dieser Art und Weise ein. Und dann bekommt das Brot die wunderbare Kruste mit diesen Einschnitten, einfach köstlich. Mir gefällt das Brot so von der Art zubereitet einfach besser. So, jetzt haben wir es fast geschafft. Also du siehst, so mit diesen Hebelchen, mit dieser Unterlage kann ich das unten in den Speedy reinpacken. Den Speedy hatte ich jetzt auf Dampfbacken eingestellt und hatte den auch vorheizen lassen und packen jetzt erst rein, nachdem die Dampfphase anfängt. So, die Phase ist jetzt gleich zu Ende. Ich stoppe jetzt gleich den Speedy, weil jetzt stelle ich das Programm um. Wir können mal einen Blick reinmachen. Das Brot sieht schon recht schön aus. Und ich stelle aber jetzt ganz normal auf Backen um. Ja, ich habe mir überlegt, ich lasse es bei 165 Grad und von der Zeit stelle ich jetzt 20 Minuten ein und dann kontrolliere ich nochmal. So, die 20 Minuten sind nochmal rum. Jetzt mal das Brot anschauen, gucken, ob das so okay ist. Von der Vorderseite sieht es schon mal ganz gut aus. Schauen wir mal von hinten. Ja, da ist es noch etwas zu hell von hinten. Also das muss nochmal in den Speedy zurück. Also den Speedy mit dem gleichen Programm nochmal weiter und ich hänge ganze 10 Minuten hänge ich nochmal hinten dran. Und dann schauen wir weiter. Ja, Endergebnis ist da. Brot ist fertig. Aber doch nochmal jetzt einen Klopftest machen, wie es sich anhört, ob das jetzt so passt. Ja doch, das hat jetzt so gepasst. So, das leckere Bierbrot ist fertig. Ja, und das restliche Bier, das gönne ich mir jetzt.